Komm einfach nicht weg von dem Zeug. Hey du, gehst du zum Schwimmen? Vergiss nicht, dein Handtuch mitzunehmen. Verschüttelt endlich! Ich bin süchtig nach Marihuana. Und Crystal Meth. Und Crack. Will jemand einen geblasen haben? Will sich einer von dem Handtuch den Schwanz lutschen lassen? Es besteht kein Zweifel. Wenn wir ihm nicht Hilfe zukommen lassen, werden unsere Sommerferien ruiniert sein. Hey, wo ist dieses Handtuch? Oh, hier, eine Sekunde. Wir haben Tauli einen Job besorgt, damit er uns das Geld zurückzahlen kann, das er uns schuldet. Blödes Handtuch. Was treibst du da, Handtuch? Ja, danke. Ganz genau, wenn du schwimmen gehst, vergiss nicht, dein... Wer hat dieses Handtuch eingestellt? Es kann kaum geradeaus gehen, geschweige denn jemanden trocknen. Denkst du, du bist was Besseres? Hä? Denkst du, du wärst besser gesponnene Baumwolle? Ich will mit ihm reden. Ich will mit ihm reden, Schlampe. Bin nicht high. Ich bin schon seit Mittwoch nicht mehr high. Oh, heute ist Mittwoch. Sofort, wir haben am Ufer eine Horde nasser Camper. Was ist hier los? Hey, du schuldest mir noch Kohle, Arschloch. Der PC muss ja sehr eingestaubt sein. Fick dich, das ist nicht illegal, Schlampe. Ich will der O-Bahn. Ich fühl mich, als würde ich auf einem Sonnenstrahl wandeln.